Verliebt sein ist wohl ein Zustand, den man so leicht nicht beschreiben kann. Die Liebe ist wohl das mächtigste Gefühl. Sie vereint wohl alle Emotionen miteinander. Die Liebe ist wohl mal laut und mal leise. Mal lässt sie uns hochfliegen und mal holt sie uns auf den Boden der Tatsachen zurück. Die Liebe schenkt uns tiefe Wurzeln und sie lässt uns über uns hinauswachsen. Die Liebe lässt uns zu dem Menschen werden, der wir bestimmt sind, zu sein. Virginia, lieber Tim, ihr seid so liebevolle und herzliche Menschen. Ihr kämpft für das, was euch wichtig ist. Seid zielstrebig, wissbegierig und unterstützt euch gegenseitig. Was euch beide als Paar auszeichnet, ist eure unendliche Liebe zueinander. Ihr beide habt euer passendes Gegenstück gefunden. Einen Menschen, den ihr als euren Seelenverwandten bezeichnet. Und wo Menschen darin übereinstimmen, es ist nichts wunderbarer, passender und verbindender, als das mit drei wirkungsvollen Worten zu unterstreichen. Mit einem Ja, ich will. Halleluja. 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 Lieber Tim, möchtest du Virginia lieben und für sie da sein, wenn sie dich braucht, ihr offen begegnen und Vertrauen schenken, ein Leben lang? Wenn du dies deiner Virginia versprechen möchtest, dann antworte mit Ja von ganzem Herzen. Ja, von ganzem Herzen. Liebe Virginia, möchtest du Tim lieben und ihm mit deiner Liebe und Verbundenheit Sicherheit geben, damit er mit dir alle Höhen und Tiefen übersteht? Ja, von ganzem Herzen. Den Ring, den ihr euch gegenseitig anstecken werdet, ist ein tiefes Symbol für euer Ja zueinander, für eure gemeinsame Reise, die kein Ende haben möge. Das Schönste und Beste im Leben kostet nichts und gibt ganz viel Kraft. Maybe I've been here before. I've seen this room and I've walked this floor. You know I used to live alone before I knew ya. And I've seen you flag on the marble arch. But love is not a victory march. It's a cold and it's a broken.